Das, was Ihnen nun enthüllt wird, wird Ihr Verständnis der Vergangenheit für immer verändern und Sie jeden Wort aus den Schulbüchern anzweifeln lassen. Denn der Hauptbeweis für den größten globalen Betrug ist nicht in zerstörten antiken Städten verborgen, sondern auf den Mittagstischen der Monarchen des 18. Jahrhunderts. Schauen Sie sich dieses Material bis zum Ende an und Sie werden verstehen, wie einfache Mathematik, grundlegende Physik und Logik die offizielle historische Chronologie bis auf die Grundfesten zerstören. Sie werden überzeugt sein, dass unsere jüngsten Vorfahren über eine Infrastruktur verfügten, die vollständig den Gesetzen des Überlebens bei jenen primitiven Technologien widerspricht, die uns die Akademiker aufdrängen. Wir sind es gewohnt, bedingungslos zu glauben, dass die Menschen der Vergangenheit durch Schlamm auf quietschenden, hölzernen Karren fuhren, kalte Paläste mit trüben Kienspänen beleuchteten und total von den Launen der harten Natur abhängig waren. Aber sobald man nur ein wenig in die Logistik ihres täglichen Luxus gräbt, beginnt dieses primitive Bild an den Nähten zu reißen und deckt die verborgene Realität auf. Man zwingt uns an einen logistischen und technologischen Absurditäten zu glauben, der physisch nicht existieren konnte. Und wir beginnen unsere Untersuchung mit dem exquisitesten, aber zugleich tödlichsten Produkt, das man sich nur auf den Tischen der Weltelite vorstellen konnte. Es geht um banale Meeresaustern und das große Austernparadoxon, das Historiker sorgfältig umgehen. Öffnen Sie die berühmten Memoiren von Giacomo Casanova oder studieren Sie die detaillierten Kammer-Fourier-Journale und persönlichen Archive der Kaiserin Katharina II. Sie werden verblüfft sein, wenn Sie entdecken, dass regelmäßige, manchmal tägliche Bankette mit frischesten Meeresaustern eine absolute routinemäßige Norm in der kontinentalen Wien, im Herzen von Paris und in der tiefinlandigen Moskau waren. Historische Dokumente wimmeln von detailliertesten Beschreibungen, wie Hunderte und Tausende lebender Mollusken kontinuierlich zu kaiserlichen Bällen, diplomatischen Empfängen und privaten Abendessen einflussreicher Aristokraten serviert wurden. Man erzählt uns mit ungerührter Miene, dass diese zarten Meeresbewohner einfach in hölzerne Fässer geladen, auf gewöhnliche Pferdewagen gestellt und über die endlosen Weiten Europas in die Residenzen der Herrscher transportiert wurden. Das klingt durchaus logisch für einen Menschen, der nicht gewohnt ist, unnötige Fragen zu stellen. Aber wenn man kritisches Denken einschaltet und mit den einfachsten Kenntnissen aus der Biologie bewaffnet ist, verwandelt sich diese geschlossene akademische Märchen augenblicklich in einen lebensgefährlichen Farce. Lassen Sie uns die Physiologie dieses populären Meeresprodukts genau betrachten. Die Auster, das ist ein unglaublich zerbrechlicher, lebender Organismus, der in strengsten ökologischen Rahmenbedingungen existiert. Vom Moment an, in dem sie aus ihrem nativen Meerwasser extrahiert wird, startet eine irreversible und sehr schnelle Uhr. Die biologische Überlebensgrenze der Auster ohne Wasser beträgt maximal 5 Tage. Und diese Zahl ist nur erreichbar unter der Bedingung einer idealen, stabilen Kühle, richtigen Luftzirkulation und vollständiger Abwesenheit von Erschütterungen. Sobald die Auster stirbt, beginnt ihr zartes Protein mit monströser Geschwindigkeit zu zersetzen. Innerhalb der geschlossenen Schale bilden sich augenblicklich die mächtigsten Leichengifte und vermehren sich Bakterien rasant, verwandeln den elitären Delikatesse in eine echte biologische Waffe. Der Verzehr toter Austern verursacht schwere Toxikoinfektionen, akutes Nierenversagen, Lähmung des Nervensystems und in der überwiegenden Mehrzahl der Fälle einen qualvollen Tod. Bei dem damaligen Stand der offiziellen Medizin hätte ein solcher verdorbener Molluske den garantierten Tod für jeden Kaiser bedeutet. Niemand bei gesundem Verstand würde sein eigenes Leben für das zweifelhafte Vergnügen riskieren, eine faulende Substanz hinunterzuschlucken. Bedeutet, dass die Mollusken auf die Tische in Moskau und Wien absolut lebend und frisch gelangten. Und nun lassen Sie uns diese unumstößliche biologische Wahrheit mit der harten Logistik des 18. Jahrhunderts konfrontieren. Die offizielle Geschichte behauptet kategorisch, dass der gesamte Landtransport jener Zeit ausschließlich auf die Zugkraft von Tieren angewiesen war. Stellen Sie sich eine schwere hölzerne Kutsche vor, bis oben hin beladen mit tonnenschweren Fässern mit Austern. Die Straßen Europas und des Russischen Reiches in jener Epoche, das waren hauptsächlich Feldwege.
Nach Regen verwandelten sie sich in undurchdringlichen Morast, in dem die Räder stecken blieben, und bei trockenem Wetter töteten dichte Staubwolken die Atemwege der Pferde und brachen Achsen in tiefen Spurrillen. Die maximale physische Geschwindigkeit einer schwer beladenen Pferdekutsche auf solchen Wegen beträgt genau 30 Kilometer pro Tag. Das ist der absolute physiologische Grenzwert der Ausdauer eines Zugpferdes, das langen Ruhepausen, regelmäßiger Wassergabe, Fütterung und periodischen Hufeisenwechsel benötigt. Ein lebendes Pferd, das ist kein Perpetuum mobile, es kann physisch nicht tagelang ohne Pause rennen, während es Tonnen von Last hinter sich herzieht. Nun nehmen Sie Karte, Taschenrechner in die Hand und beginnen zu rechnen. Die Entfernung vom nächsten Küstenstreifen des warmen Meeres bis Wien beträgt Hunderte von Kilometern und der Weg vom Küstengebiet Frankreichs oder der Niederlande bis zum Zentrum Moskaus zählt Tausende von Kilometern. Um den Fracht von der Küste des Ärmelkanals zu den Residenzen in der Umgebung Moskaus derselben Katharina II. Zu liefern, hätte ein Pferdekonvoi, der sich mit einer Geschwindigkeit von 30 Kilometern pro Tag bewegt, von 40 bis 60 Tagen ununterbrochener, erschöpfender Reise bedurft. Denken Sie an den biologischen Timer. Die Auster überlebt ohne Wasser maximal 5 Tage. Die Mathematik ist gnadenlos und unerbittlich. Die Meeresprodukte müssten garantiert bereits auf dem ersten Drittel des Weges in tödliches Gift verwandelt worden sein, ohne sich auch nur den Grenzen des Ziels zu nähern. Keine häufigen Pferdewechsel auf Poststationen sind fähig, Raum und Zeit so zu komprimieren, um fast 3000 Kilometer in 5 kurzen Tagen mit Wagen mit hölzernen Rädern über zerfahrene Feldwege zu überwinden. Dafür müsste der Pferdekonvoi mit der Geschwindigkeit eines modernen Hochgeschwindigkeitszuges dahin rasen, ohne eine Sekunde anzuhalten. Offizielle Wissenschaftler versuchen, uns eine absurde Erklärung unterzujubeln, als ob die Austern in Fässern mit Meerwasser transportiert wurden, das ständig unterwegs erneuert wurde. Aber halten Sie inne und denken Sie nach. Wo in der Mitte des kontinentalen Europas, in den Steppen oder in den dichten Wäldern bei Smolensk, konnten die Konvoisier frisches Meerwasser mit der richtigen Salinität beschaffen, um das Leben der anspruchsvollen Mollusken aufrechtzuerhalten? Wie hielten sie die ideale Kühle in diesen Fässern im heißen Sommer? Das ist ein weiterer Kreis logistischen Absurds, den Historiker vorziehen, einfach zu ignorieren. Jeder Versuch, diese Lieferung im Rahmen der behaupteten primitiven Technologien zu rechtfertigen, zerschellt an der granitenen Wand des gesunden Menschenverstands. Wenn man den Lehrbüchern glaubt, dann war jeder luxuriöse Bankett der Nobilität ein massiver Suizidakt und die gesamte herrschende Elite Europas müsste von den brutalsten Vergiftungen noch vor dem Eintritt des 19. Jahrhunderts jämmerlich ausgestorben sein. Doch sie feierten, genossen Meeresdelikatessen und ahnten nicht einmal, dass Jahrhunderte später Bürosesseltheoretiker ihre grandiosen logistischen Fähigkeiten gewöhnlichen Pferden zuschreiben würden. Dieses Austernparadoxon, das ist nur die erste winzige Riss im Fundament des grandiosen Betrugs, der bestimmt ist, die Wahrheit über unsere Vergangenheit zu verbergen. Die mathematischen Ungereimtheiten der Logistik beweisen unwiderlegbar, dass das offizielle Transportsystem jener Epoche, das ist lediglich eine Kulisse, die die wahren Fortbewegungsgeschwindigkeiten und die realen Möglichkeiten der vergangenen Welt verbirgt. Wenn sie so spielerisch und regelmäßig solch anspruchsvolle und schnell verderbliche Produkte über den gesamten Kontinent liefern konnten, bedeutet das, dass wir absolut nichts über die realen Technologien wissen, die sie beherrschten. Aber wenn Sie denken, dass das Rätsel der Austern den Gipfel des Unmöglichen darstellt, irren Sie sich tief. Diese Lieferung verblasst im Vergleich zu dem, was in den schneebedeckten Breiten der nördlichen Imperien geschah, wo die grundlegenden Gesetze der Natur ebenso leicht und elegant gebrochen wurden. Wir begeben uns in die winterlichen Residenzen des Agels, um ein noch eklatanteres Verstoß gegen die Gesetze der Thermodynamik und Agronomie zu betrachten. Nachdem wir das Austernparadoxon hinter uns gelassen haben, das die Logik an den Nähten reißen lässt, tauchen wir in eine noch absurdere Realität ein. Wenn die Lieferung von Meeresprotein über die Hälfte des Kontinents unlösbare Fragen zum Transport aufwirft, dann stellt der nächste Fakt die fundamentalen Gesetze der Thermodynamik und Botanik in Frage. In dem russischen Reich des 18. und 19. Jahrhunderts sollte der mehrmonatige Winter harte Überlebensbedingungen diktieren.
Aber die Archive der Familien des Grafen Scheremetjew und des Grafen Stroganow sowie die Zollregister dokumentieren etwas Unvorstellbares. Es stellt sich heraus, dass unter Petersburg und Moskau unter Bedingungen der härtesten Winter, wenn das Thermometer wochenlang bei -30 Grad stand, massenhaft echte tropische Früchte gezüchtet wurden. Es geht nicht um ein paar kümmerliche Büsche in einem Kübel. Die Dokumente konstatieren industrielle Produktionsmaßstäbe. In schneebedecktem Russland reiften Tausende auserlesener Ananas erfolgreich heran. Es gab so viele davon, dass die Aristokraten sie nicht nur täglich auf den Tisch brachten, sondern diese zarten Früchte sogar nach Europa exportierten. Denken Sie nur in das Maß dieses Surrealismus hinein. Aus schneebedecktem Petersburg wurden tropische Ananas zum Export transportiert. Dieser Fakt ist von der akademischen Wissenschaft anerkannt. Um das Ausmaß dieses agronomischen Wahnsinns zu erfassen, müssen wir die Physiologie der tropischen Pflanze auseinanderklammern. Der Ananas. Das ist eine unglaublich anspruchsvolle Kultur, die in einem stabilen äquatorialen Klima evolviert ist. Diese Frucht vergibt keine geringsten Abweichungen von ihrer Temperaturnorm. Damit der Busch überlebt und Frucht trägt, benötigt er rund um die Uhr strikt eine Temperatur von etwa 25 Grad Wärme. Wenn die Temperatur auf nur 16 Grad Wärme fällt, erleidet die Pflanze einen irreversiblen Schock und beginnt zu sterben. Wenn die Luft über 35 Grad erwärmt, verbrennt und trocknet der Ananas aus. Neben dem strengen Temperaturkorridor ist für die Exotik stabile Feuchtigkeit und Überfluss an Licht lebensnotwendig. Im Winter, wenn der Tag nur wenige Stunden hell ist und draußen der Schneesturm tobt und die Kälte bei -30 Grad knistert, scheint die Schaffung solcher Parameter ohne Strom, Phytolampen, Klimakontrolle und Befeuchtungssysteme reine Fantastik. Aber Historiker bieten uns eine Erklärung an, von der jeder moderne Agronom einfach an den Kopf greifen würde. Die offizielle Version besagt, dass die Gewächshäuser der Stroganows und Scheremetjews ausschließlich durch verrottenden Pferdemist beheizt wurden. Man erzählt uns todernst, dass leibeigenen Bauern tiefe Gräben ausgruben, Tonnen von Exkrementen hineinlegten, eine Schicht Erde darüber streuten und tropische Pflanzen pflanzten. Angeblich gab der Verrottungsprozess des Mists genug Wärme ab, um das Leben der anspruchsvollen Ananas bei 30-gradigen Frösten aufrechtzuerhalten. Klingt bäuerlich einfallsreich. Jedoch zerschellt diese Vorstellung gnadenlos an den harten Gesetzen der Physik und Logik. Ja, der biologische Zerfall von Organik geht tatsächlich mit der Abgabe von Wärmeenergie einher. Aber dieser Prozess ist absolut unkontrollierbar. Verrottenden Mist lässt sich nicht auf stabile 25 Grad einstellen. Er wirkt wie eine Zeitbombe. In den ersten Tagen aktiven Zerfalls kann die Temperatur in solch einem Beet auf 60 Grad und höher springen und buchstäblich die Wurzeln der exotischen Pflanze bei lebendigem Leib kochen. Unmittelbar nach der Phase aktiven Brennens geht der Verrottungsprozess unvermeidlich zurück und die Temperatur fällt scharf. Wie konnten die Bauern nachts, im Höhepunkt der Epiphanias-Fröste, die Wärmeabgabe des Mistes regulieren, damit sie nicht auf die kritischen 16 Grad abkühlte? Die Antwort ist offensichtlich: gar nicht. Darüber hinaus gibt die Verrottung biologischer Massen nicht nur Wärme, sondern auch gigantische Mengen Ammoniak, Schwefelwasserstoff und Methan ab. Ohne leistungsstarke industrielle Ventilation hätte dieser toxische Cocktail einfach die Blätter der Ananas in ein paar Tagen verbrannt und jeden Gärtner, der die Gewächshaus betrat, vergiftet. Und wenn man ständig die Fenster zum Lüften öffnet, dringt sofort eisige Luft mit -30 Grad ein und das tropische Märchen endet in Sekunden. Zusätzlich führen die Schwankungen der Feuchtigkeit, unvermeidlich bei der Verdunstung von verrottenden Massen, garantiert zur Bildung von Schimmel und Pilzen, die Ananas schneller töten als Kälte. Es ergibt sich, dass die offizielle Wissenschaft uns glauben machen will an ein Wunder, das grundlegende chemische Reaktionen verletzt. Sie wollen, dass wir glauben, eine Haufen Exkremente ersetzte den komplexesten Klimakontroll. Lassen Sie uns diesen akademischen Mythos mit den Gesetzen der Thermodynamik und der Bauphysik endgültig zerstören. Denken Sie an die umschließenden Konstruktionen der gigantischen vorrevolutionären Gewächshäuser.
Damit die Ananas wenigstens etwas Licht erhielten, mussten die Gewächshäuser enorme Verglasungsflächen haben. Zu jener Zeit wurde nur einfaches Glas von ziemlich niedriger Qualität hergestellt. Von Mehrkammer-Glaspaketen mit Inertgasfüllung und wärmereflektierender Beschichtung keine Spur. Die Wärmeleitfähigkeit von einfachem, dünnem Glas ist kolossal. Es hält praktisch keine Wärme zurück. Stellen Sie sich eine gläserne Halle vor deren Fenstern der Schneesturm heult und die Temperatur auf -30 Grad fällt. Welche Menge an Energie muss kontinuierlich innerhalb erzeugt werden, um die monströsen Wärmeverluste durch tausende Quadratmeter eisiges Glas auszugleichen und plus 25 Grad in jedem Kubikmeter Luft aufrechtzuerhalten? Keine Holzöfen, die in den Ecken aufgestellt sind, und erst recht keine Gräben mit verrottendem Mist sind physisch in der Lage, eine solche thermodynamische Aufgabe zu bewältigen. Der Ofen erhitzt die Luft um sich herum und erzeugt sengende Hitze, aber in 10 Metern Entfernung an den eisigen Fenstern sinkt die Temperatur unvermeidlich auf Null. Heißluftkanonen und Ventilatoren zur gleichmäßigen Verteilung warmer Luft waren, den Versicherungen der Historiker zufolge, noch nicht erfunden. Tropische Früchte würden einfach an den kalten Scheiben verrotten oder an den glühenden Öfen verbrennen. Keine goldene Mitte ist bei den behaupteten Technologien erreichbar. Dieses Ananas-Imperium in den Schneen, das ist kein Zeugnis bäuerlicher Schlitzohrigkeit. Das ist der schreiende Beweis dafür, dass die offizielle Paradigma tief fehlerhaft ist. Diejenigen, die diese Gewächshäuser bauten, besaßen Technologien zur Erzeugung mächtiger, reiner, stabiler Energie und beherrschten das Mikroklima in industriellem Maßstab makellos. Sie waren nicht abhängig vom Verbrennen von Holz oder vom Verrotten von Organik. Die Spannung steigt nur weiter an. Denn je tiefer wir in den Alltag des 19. Jahrhunderts eintauchen, desto furchterregender wird das Ausmaß der verborgenen Wahrheit. Und wenn die Wärme bei -30 Grad bei Ihnen Zweifelzucken auslöst, warten Sie ab, bis wir in die dunklen Keller hinabsteigen, wo im Sommer ohne einen einzigen Kilowatt Strom Millionen Tonnen Eis gelagert wurden. Das, was wir dort entdecken werden, zerstört endgültig die Physik der offiziellen Vergangenheit. Wenn die Fähigkeit, kolossale Mengen Wärme bei -30 Grad ohne Strom zu erzeugen, die akademische Wissenschaft nervös dazu bringt, lächerliche Märchen über wärmenden, verrottenden Mist zu erfinden, dann versetzt die nächste Kapitel unserer Untersuchung der offiziellen schulischen Physik den endgültigen, vernichtenden Schlag. Wir wechseln vom Paradoxon des extremen winterlichen Erhitzens zur absoluten Unmöglichkeit des extremen sommerlichen Kühlens. Willkommen in der Ära der sogenannten Eisindustrie des 18. und 19. Jahrhunderts. Die offizielle Geschichte berichtet uns völlig gelassen davon, dass vor 200 Jahren weltweit eine gigantische, unglaublich profitable Industrie des Handels mit gefrorenem Wasser florierte. Es geht nicht um armselige kleine Eisstücke zum Kühlen um ein paar Gläser Wein auf einer Feier. Dokumentarische Archive erfassen die Gewinnung, den Transport und die langfristige Lagerung von Millionen Tonnen Eis jährlich. Dieses Eis luden sie zu Hunderttausenden Tonnen in die feuchten Laderäume hölzerner Segelschiffe und versandten es durch tobende Ozeane in die erschöpfende Hitze Indiens, Australiens und Südamerikas. Aristokraten und wohlhabende Stadtbewohner des kontinentalen Europas und des Russischen Reiches nutzten Eis ein ganzes Sommer in unvorstellbaren, wahrhaft industriellen Mengen zur Konservierung verderblicher Produkte, zur Zubereitung von Desserts und zum Kühlen von Getränken in der 30-gradigen Augusthitze. Und all das, wie man uns hartnäckig versichert, geschah ohne einen einzigen elektrischen Kompressor, ohne Freon und ohne das geringste Verständnis der Prinzipien des modernen maschinellen Kühlens. Historiker bieten uns ein extrem einfaches, bäuerlich naives Schema des Betriebs dieser globalen Industrie an. Angeblich im Höhepunkt des Winters, wenn Flüsse und Seen vom Frost zugefroren waren, zogen ganze Armeen gemieteter Arbeiter mit handbetriebenen Metallsägen aufs Eis. Sie sägten lange und hart enorme mehrtonnige Blöcke aus, luden sie dann manuell auf Pferdeschlitten und transportierten sie in gigantische unterirdische Lager, die im Volk einfach so hießen: Eishäuser.
Man erzählt uns mit klugem Blick, dass diese Lager einfach sehr tiefe Gruben oder enorme steinerne Keller waren, ausgekleidet mit gewöhnlichem porösem Ziegel und großzügig mit einer dicken Schicht Stroh oder Sägespänen bedeckt. Nach der offiziellen akademischen Version war dieser primitiven und billigen Wärmedämmung völlig ausreichend, damit Millionen Tonnen Eis wohlbehalten bis zum Ende des heißen Augusts überdauerten, ohne unter der sengenden Sommersonne zu schmelzen. Auf dem vergilbten Papier alter Archive und in der absoluten Stille universitätsbibliothekarischer Bibliotheken wirkt diese geschlossene Theorie fast überzeugend. Aber sobald wir in die harte reale Welt hinabsteigen, einen grundlegenden Thermodynamik-Lehrbuch in die Hand nehmen und die realen physikalischen Eigenschaften von Baumaterialien analysieren, zerfällt diese schöne Märchen in Staub mit einem ohrenbetäubenden Krachen. Beginnen wir mit dem allergrößten Mythos, den Historiker unerschütterlich in die Köpfe der gutgläubigen Bürger eingebläut haben. Dem Mythos davon, dass tief unter der Erde stets eine rettende Kälte herrscht. Das ist eine fundamentale Fehlannahme, die kategorisch der grundlegenden Geologie widerspricht. Die Erdoberfläche friert in der harten Winterwetter tatsächlich stark durch, aber sobald wir unter die Frosttiefe des Bodens hinabsteigen, wird die Umgebungstemperatur erstaunlich stabil und, was am wichtigsten ist, ausschließlich positiv. In den mittleren Breiten hält die Erde in wenigen Metern Tiefe das ganze Jahr über eine Temperatur von +8 bis +12 Grad Wärme. Die Erde, das ist ein kolossaler, unerschöpfbarer Wärmespeicher, der kontinuierlich die gespeicherte Energie abstrahlt. Wenn Sie einen Eisblock mit einer Temperatur um 0 Grad nehmen und ihn in eine Umgebung platzieren, in der die Temperatur massiver Wände +10 Grad beträgt, startet augenblicklich ein unerbittlicher Prozess des Wärmeaustauschs. Nach den unerschütterlichen Gesetzen der Physik wird Wärme immer vom wärmeren zum kühleren Körper übertragen. Die enormen Ziegel- oder Steinwände eines unterirdischen Eishauses, die eng mit warmen Grundwässern und durch die sommerliche Erde erwärmtem Boden in Kontakt stehen, wirkten unvermeidlich wie gigantische Heißradiatoren, die kontinuierlich und aggressiv Wärme direkt in den geschlossenen Raum auf die gefrorenen Blöcke übertrugen. Aber der ständige Wärmezufluss von außen, das ist noch nicht die schlimmste Prüfung für das Eis. Der haupt- und erbarmungsloseste Feind jeder gefrorenen Masse, das ist nicht einfach die positive Temperatur, sondern hohe Feuchtigkeit und flüssiges Wasser. Sobald der alleroberste, dünne Schicht des Eises in diesem unterirdischen Ziegelkeller durch den unvermeidlichen Kontakt mit warmer Luft und erhitzten Wänden leicht zu schmelzen begann, entstand Wasser. Und nun erinnern wir uns an die grausame Physik der Phasenübergänge und Wärmeleitfähigkeit. Die Wärmeleitfähigkeit von flüssigem Wasser übersteigt die Wärmeleitfähigkeit normaler Luft um etwa 25 Mal. Das Wasser, das an den kalten Eisblöcken herunterlief, zerstörte augenblicklich ihre kristalline Struktur und wirkte als mächtigster Katalysator für das weitere Schmelzen. In einem hermetisch geschlossenen unterirdischen Bunker, in dem moderne Systeme für Zwangslüftung und industrielle Luftentfeuchtung vollständig fehlen, würde die Feuchtigkeit sofort den absoluten Maximum von 100% erreichen. Unter solchen unerträglichen Bedingungen nimmt der Schmelzprozess einer gigantischen Eismasse lawinenartigen, unkontrollierbaren, exponentiellen Charakter an. Offizielle Märchenerzähler beharren stur darauf, dass gewöhnliche Sägespäne und trockenes Stroh das Eis vor dem sicheren Untergang retteten. Aber das ist ein weiteres eklatantes Verstoß gegen den gesunden Menschenverstand und die Gesetze der Chemie. Stroh und Holzspäne sind zu 100% hygroskopische Materialien. Sie wirken wie ein gigantischer natürlicher Schwamm, der gierig jede Feuchtigkeit aus der umgebenden feuchten Luft und direkt vom schmelzenden Eis aufsaugt. Durchnässt verlieren diese natürlichen Materialien praktisch augenblicklich und vollständig all ihre gerühmten Wärmedämmeigenschaften. Nasses, mit Eiswasser getränktes Stroh leitet die zerstörerische Wärme ebenso hervorragend wie das flüssige Wasser selbst. Darüber hinaus beginnt feuchte Organik in einem geschlossenen, dunklen und feuchten Raum mit konstanter positiver Temperatur sofort zu verrotten. Erinnert euch, wie Historiker begeistert das Anbauen tropischer Ananas mit der unglaublichen Wärme von verrottendem Pferdemist rechtfertigten. Hier in den tiefen Eishäusern wirken absolut dieselben gnadenlosen biologischen Gesetze.
Durchnässtes Stroh und aufquellende Holzspäne beginnen unvermeidlich zu zersetzen und geben kolossale Mengen unnötiger Wärmeenergie direkt auf die ungeschützte Oberfläche des Eises ab. Das, was nach dem Plan naiver Vorfahren als zuverlässiger Isolator dienen sollte, verwandelte sich in der harten Realität in einen echten thermischen Ofen, der die kostbaren Vorräte in wenigen Wochen gnadenlos vernichtete. Zu Beginn des heißen Junis würde statt kristallklarer, durchsichtiger Blöcke reinen Eises in diesen Ziegelunterkellern eine riesige, faulige Pfütze aus trübem, ranzigem Wasser und verrottendem, schleimigem Stroh schwappen. Es ist unmöglich, hunderttausende Tonnen gefrorenes Wasser bis zum sengenden August in porösen Ziegelkellern ohne moderne, hochtechnologische hermetische Isolierung, ohne dicke Schichten Polyurethanschaum, ohne ideale hydroisolierende Membranen und vor allem ohne aktive industrielle Kühlanlagen zu erhalten, die kontinuierlich Wärme nach außen ableiten. Schauen Sie sich die komplizierte Architektur der erhaltenen alten Eishäuser an, die heute als einfache Keller ausgegeben werden. Das sind hochkomplexe, die Fantasie bezaubernde Ingenieursbauten mit massiven Ziegelschwimmen, perfekt durchdachter Wandgeometrie und kolossalen Innenvolumina. Warum immense Ressourcen verschwenden und solche monumentalen, unglaublich teuren Gebäude errichten, wenn nach der offiziellen Version sie jedes Sommer zu 100% dazu verdammt waren, vollständig von schmutzigem Schmelzwasser überschwemmt zu werden? Die Antwort liegt darin, dass diese grandiosen Bauten in ihrer Geschichte nie einfache primitive Gruben zur Lagerung von Wintereis waren. Die architektonische Präzision, die berechnete Wanddicke und die Spezifika der angewandten Materialien weisen unwiderlegbar darauf hin, dass vor uns keine Rohstoffspeicher, sondern hochkomplexe technologische Knotenpunkte stehen. Die akademische Geschichte zwingt uns stur zu glauben an eine primitive Welt, in der Menschen sich mit der Natur ausschließlich mit Handsägen, erschöpften Pferden und verrottendem Stroh wehrten. Aber die Thermodynamik ist gnadenlos. Die Eisindustrie des 19. Jahrhunderts konnte bei den behaupteten Technologien grundsätzlich nicht existieren. Das Eis würde viel schneller schmelzen, als es zum Verbraucher gebracht werden könnte. Man führt uns sanft und unerbittlich zu einem erschreckenden Schluss. Die Kühlung riesiger Räume und gigantischer Massen wurde durch völlig andere, vor uns verborgene physikalische Methoden erreicht. Lassen Sie uns die Emotionen beiseite schieben, die Paradoxa des Verrottens vergessen und einfach die energetischen Kosten und die logistische Belastung des offiziellen Transportsystems des 18. und 19. Jahrhunderts berechnen. Historiker malen uns hartnäckig ein Bild einer Welt, in der die gesamte Wirtschaft, der gesamte Handel und alle Güterbewegungen in den Landimperien ausschließlich auf der Muskelkraft von Zugpferden ruhten. Man will uns glauben machen, dass Millionen Tonnen Getreide, Holz, Baumaterialstein, Kohle, Austern, Ananas und Eis täglich über die endlosen Weiten Eurasiens und Amerikas auf hölzernen Karren transportiert wurden. Dieses Bild scheint vertraut nur so lange, bis wir beginnen, akribisch die Kalorien zu berechnen, die für den Betrieb dieses gigantischen lebenden Mechanismus notwendig sind. Wenden wir uns an die strengen physiologischen Normen und zootechnischen Standards, ein normales Arbeitspferd, das schwere Zugarbeit leistet, zum Beispiel eine schwere Kutsche mit Austern über Feldwege zieht oder Schlitten beladen mit Eisblöcken, ist nicht einfach ein Fortbewegungsmittel, es ist ein lebender biologischer Motor, der kolossale Mengen hochkalorischen Treibstoffs benötigt. Zur Aufrechterhaltung der Leistungsfähigkeit eines solchen Pferdes pro Tag sind mindestens 15 Kilogramm hochwertiger Hafer und etwa 10 Kilogramm gutes trockenes Heu erforderlich, plus eine enorme Menge reinen Wassers. Das ist der absolute Minimum, notwendig für das Überleben des Tieres bei konstant hohen Belastungen. Wenn das Pferd unterfüttert wird, verliert es rasch Gewicht, erkrankt und stirbt direkt im Geschirr. Nun extrapolieren wir diese Zahlen auf den Maßstab eines ganzen Imperiums. Um denjenigen Umfang des Warenverkehrs und der Luxus zu gewährleisten, den die offiziellen Dokumente beschreiben, endlose Bälle, tägliche Lieferungen frischer Produkte, den Transport von Baumaterialien für den Bau grandioser Städte, wären Dutzende Millionen Zugpferde erforderlich gewesen.
Und nun nehmen Sie den Taschenrechner und beginnen mit simpler, aber tödlicher für die offizielle Geschichte Mathematik. Stellen Sie sich eine Armee von nur 1 Million Arbeitspferden vor. Diese 1 Million Tiere benötigt täglich, ohne Wochenenden und Feiertage, 15.000 Tonnen Hafer und 10.000 Tonnen Heu. Im Jahr ergibt das astronomische 5,5 Millionen Tonnen Hafer und fast 4 Millionen Tonnen Heu. Und das nur für 1 Million Pferde. Und es müssten Dutzende Millionen gewesen sein. Wo in dem harten Klima des Russischen Reiches oder Nordeuropas mit ihrem kurzen Sommer und riskanten Landwirtschaft solche unvorstellbaren Mengen hochwertiger Futtermittel angebaut wurden. Wie sammelten sie diese kolossale Ernte ohne Einsatz moderner Traktoren, Mähdrescher und mineralischer Düngemittel, ausschließlich auf manueller Arbeit von Leibeigenen mit Sicheln und Sensen? Wie und wo trockneten, droschen und vor allem lagerten sie diese Berge von Getreide und Heu, schützend vor Feuchtigkeit, Nagetieren und Bränden? Der mathematische Zusammenbruch dieses Systems ist evident. Um die Transportpferde zu füttern, müsste man alle verfügbaren Ackerflächen mit Futterpflanzen bepflanzt haben, ohne einen einzigen Hektar für den Anbau von Weizen oder Roggen zur Ernährung der Bevölkerung selbst übrig zu lassen. Die Menschen wären einfach Hungers gestorben, während sie versuchten, ihren Transport zu füttern. Aber der logistische Albtraum endet hier nicht. Den gesammelten und gelagerten Futter musste irgendwie den Pferden entlang ihres gesamten Weges zugeführt werden. Ein Konvoi, der Austern von Paris nach Moskau fährt, konnte nicht auf zufällige Wiesen entlang der Straße hoffen, besonders im Herbst oder Winter. Bedeutet, dass einen signifikanten Teil des nützlichen Ladegewichts in jedem Wagen genau das Futter für die Zugtiere ausmachte. Jedes Pferd, das den Last zog, fraß jeden Tag einen Teil dieses Lasts. Bei langen Reisen entsteht ein mathematisches Paradoxon. An einem bestimmten Punkt des Weges frisst das Pferd den gesamten Futter, den es selbst transportiert, und es bleibt einfach kein Platz für nützliche kommerzielle Fracht. Das ist das sogenannte Fluch der Gespanne-Logistik, das Landtransporte schwerer Güter über Distanzen über mehrere hundert Kilometer wirtschaftlich sinnlos und physisch unmöglich macht, ohne mächtigste, kontinuierliche Versorgungsinfrastruktur auf jedem Kilometer des Weges. Aber wir kennen den Zustand der damaligen Straßen. Das waren hauptsächlich Feldwege, die von Regen in undurchdringlichen Schlamm gewaschen und im Winter von Schnee zugedeckt wurden. Ein Netzwerk gigantischer Futtermittellager entlang tausender Kilometer solcher Straßen zu schaffen und zu erhalten, war einfach unrealistisch. Lassen Sie uns in diese Gleichung noch einen schockierenden Fakt hinzufügen. Das Pferd. Das ist ein lebender Organismus und der Prozess der Verdauung kolossaler Futtermengen führt unvermeidlich zur Bildung von Abfällen. Ein Arbeitspferd produziert täglich etwa 15 Kilogramm Exkrement und bis zu 10 Liter Urin. Wenn in eine große Stadt wie Petersburg, Moskau, London oder Paris täglich Zehntausende Pferde einfuhren, um die Stadtbewohner mit Brennholz, Eis, Lebensmitteln und Materialien zu versorgen, müssten die Straßen sofort in hunderten Tonnen fauligem Mist versinken. Die offizielle Geschichte versucht uns zu überzeugen, dass dieser Mist prompt von Straßenkehrern mit Besen aufgenommen und mit Karren abtransportiert wurde. Aber wohin? Und wer räumte hinter den Pferden auf, die den Mist abtransportierten? Das ist ein geschlossener logistischer Kreis des Absurds. In der Realität hätten große Städte einfach in der Antisaniation erstickt und Cholera- und Typhusepidemien hätten die Bevölkerung in wenigen Monaten gemäht. Keine Straßenkehrer hätten mit dem täglichen Tsunami biologischer Abfälle fertig geworden, den eine Armee von Transporttieren erzeugte. Die mathematische und demografische Analyse beweist unerbittlich, die Logistik der Bankette und des täglichen Versorgung im 18. und 19. Jahrhundert konnte physisch nicht auf primitive Gespannziehung basieren. Der Kalorienhaushalt, die Erträge, die Tragfähigkeit der Straßen und die biologischen Abfälle stimmen in den offiziellen Dokumenten mit einem kolossalen, fatalen Defizit nicht überein. Dieses System, das ausschließlich auf Pferden und manueller Arbeit basierte, bricht unter dem Gewicht seiner eigenen mathematischen Widersprüche zusammen. Bedeutet, dass all diese Tonnen frischer Austern, Ananas, Eis und Baumaterialsteine auf völlig andere Weise transportiert wurden.
Historiker haben uns eine falsche Kulisse eines schmutzigen, von Pferden abhängigen Wels gemalt, um die wahre Realität zu verbergen. Sie haben vor uns eine hochtechnologische, unglaublich effiziente und mächtige Transport- und Energieinfrastruktur verborgen, die Komfort und Geschwindigkeiten bot, vergleichbar mit modernen, vielleicht sogar überlegenen. Pferde und Kutschen waren nur ein kleiner Teil des Bildes, ein Spielzeug oder Transport für lokale Fahrten. All diese Paradoxa, die Historiker sorgfältig hinter den dicken Umschlägen staubiger Dissertationen verstecken, schreien nur eines: Die Welt der jüngsten Vergangenheit funktionierte nach völlig anderen physikalischen und klimatischen Gesetzen. Es ist Zeit, die letzten Illusionen abzuschütteln und der Realität ins Gesicht zu blicken, die viel fantastischer ist als jede Erfindung. Vergessen Sie globale Fluten, Kometen und dergleichen Mystik. Die Wahrheit liegt in harter Ingenieurskunst, alternativer Thermodynamik und gestohlener atmosphärischer Energie. Wir nähern uns dem Kern des globalen Betrugs und der Schlüssel zur Auflösung dieses Geheimnisses ist das Ereignis, das die offizielle Wissenschaft schüchtern als das Jahr ohne Sommer bezeichnet. Versetzen wir uns in das Jahr 1816. Akademische Nachschlagewerke teilen uns nüchtern mit, dass angeblich durch das mythische Ausbrechen eines fernen Vulkans in Indonesien die Erde von Asche umhüllt wurde, was eine scharfe Abkühlung, Missernten und Schnee mitten im Juli in Europa und Nordamerika verursachte. Man präsentiert uns das als zufällige klimatische Anomalie. Aber wenn wir dieses Jahr mit unseren vorherigen Untersuchungen der Paradoxa von Ananas und Austern vergleichen, verändert sich das Bild radikal. Das Jahr 1816, das ist keine Zufälligkeit, das ist die Grenze. Das ist der Punkt des globalen klimatischen und technologischen Umschwungs. Alle unwiderlegbaren Zeugnisse luxuriöser Bankette mit frischesten tropischen Früchten im schneebedeckten Petersburg und Austern in Wien beziehen sich hauptsächlich auf die Epoche vor dieser Grenze. Was, wenn vor Beginn des 19. Jahrhunderts das Klima der Erde völlig anders war? Was, wenn es keine harten, alles Leben tötenden Winter in den mittleren Breiten gab? Stellen Sie sich einen einheitlichen globalen Treibhausklima vor. Eine stabile Biosphäre, in der die Temperatur gleichmäßig war und die Atmosphäre dichter und energieintensiver. In einem solchen Klima konnten Ananas unter Petersburg wachsen, nicht dank verrottendem Mist und dünnem Einfachglas, sondern weil die Außenwelt ihnen wohlgesonnen war und minimale Temperaturschwankungen leicht mit Technologien korrigiert wurden, von denen wir heute nicht einmal ahnen. Aber wenn das Klima warm und stabil war, woher kam dann jenes Eis, das zu tausenden Tonnen in gigantischen unterirdischen Anlagen gelagert wurde? Hier nähern wir uns der grandiosesten Enthüllung. Jenes zyklopischen unterirdischen Speicher, die Historiker geringschätzig als Eishäuser oder steinerne Keller bezeichnen, waren nie primitive Gruben zur Lagerung gefrorenen Seewassers. Untersuchen Sie ihre Architektur sorgfältig. Mächtige Ziegelschwünge, perfekt ausgerichtete Geometrie des Raums, Vorhandensein tiefer Brunnen, komplizierte Systeme von Belüftungsschächten und strenge Ausrichtung nach den Himmelsrichtungen. Das sind keine Lager, das sind hochkomplexe technische Knotenpunkte, grandiose Maschinen in die Erde eingemauert. Das waren Stationen der atmosphärischen Kühlung und Kältgenerierung. Sie arbeiteten nicht mit Strom aus der Steckdose und nicht mit Kohleverbrennung. Sie nutzten völlig andere Prinzipien der Thermodynamik. Prinzipien der Absorptionskühlung, die Druckdifferenzen der Atmosphäre, Äthertechnologien und atmosphärische Elektrizität einsetzen. Lassen Sie uns die Physik des Absorptionskühlungsprozesses erinnern, der bis heute in industriellen Kühlschränken angewendet wird, wo keine Kompressoren und beweglichen Teile vorhanden sind. Für den Betrieb eines solchen Systems wird nur eine Wärmequelle und der richtige Kältemittel benötigt, zum Beispiel Ammoniak oder Wasser. In der Epoche vor dem Jahr 1816, unter Bedingungen einer dichteren Atmosphäre, gesättigt mit statischer Elektrizität, funktionierten diese unterirdischen Anlagen als gigantische thermodynamische Pumpen. Sie erfassten atmosphärische Energie, nutzten die natürliche Wärme der Erde und Druckdifferenzen in einem komplizierten System aus Ziegelschächten und Kanälen, um in den Kammern künstlich tiefe Minustemperaturen zu erzeugen. Eis wurde darin nicht gelagert.
Eis wurde darin kontinuierlich direkt aus atmosphärischer Feuchtigkeit oder durch Rohre zugeführter Wasser produziert. Diese Stationen waren in der Lage, kolossale Mengen Kälte völlig autonom zu generieren, ohne Treibstoffverbrauch. Deshalb wurden sie mit solchem Aufwand und architektonischer Präzision gebaut. Sie bildeten die Basis der globalen Kühlungsinfrastruktur, die Frische von Produkten, Komfort in heißem Klima und komplizierteste logistische Ketten sicherstellte. Genau diese atmosphärischen Kältgeneratoren ermöglichten es, die ideale Temperatur zur Erhaltung der Frische von Meeresaustern während ihres Transports aufrechtzuerhalten. Kutschen und Wagen, die verderbliche Güter transportierten, waren nicht einfach hölzerne Kisten auf Rädern, sondern mobile Kühlschränke, die miniaturisierte Analogien dieser atmosphärischen Anlagen nutzten. Äthertechnologien ermöglichten es, Energie buchstäblich aus der Luft zu extrahieren und sicherten den ununterbrochenen Betrieb der Kühlkreisläufe auf dem gesamten Weg. Die Geschwindigkeit der Fortbewegung auf speziellen Magistrale, mit idealer Präzision gepflastert, übertraf mehrmals die Möglichkeiten gewöhnlicher Pferde. Pferde waren nur eine Ergänzung, ein Element lokaler Zugkraft, während die Hauptlogistikadern auf Prinzipien der drahtlosen Energieübertragung und atmosphärischen Motoren funktionierten. Das erklärt, wie die anspruchsvollen Mollusken lebend nach Moskau gelangten und Millionen Tonnen Güter ohne Kollaps des Gespannsystems transportiert wurden. Aber dieses perfekte, harmonisch und ökologisch reine System war dem Untergang geweiht. Das Jahr 1816 wurde nicht einfach zu einem Jahr klimatischen Anomalien. Es war das Jahr der gezielten Zerstörung des einheitlichen atmosphärischen Kuppel. Es ereignete sich ein kolossaler Wandel, der zu einer scharfen Veränderung der Atmosphärendichte, zu einem Fall ihrer Energieintensität und, als Folge, zu einer radikalen Klimaveränderung führte. Harte Winter brachen an, tropische Pflanzen unter Petersburg starben ab und die gigantischen atmosphärischen Kühlanlagen, beraubt der ätherischen Versorgung, verwandelten sich in nutzlose, kalte Keller, die die überlebenden Menschen aus Gewohnheit als primitive Lager für aus zugefrorenen Flüssen gesegeltes Eis nutzten. Der Verlust dieser Technologien warf die Menschheit in dunkle Zeiten zurück und zwang sie zum Überleben mit Pferden, Holz und verrottendem Mist. Wir stehen am Rande des Erkennens, dass unsere gesamte Geschichte des 19. Jahrhunderts eine Chronik des Überlebens auf den Trümmern einer zerstörten, hochtechnologischen Zivilisation ist. Aber die Hauptfrage, bei der einem das Blut gefriert, bleibt offen: Wer und warum hat auf diesen Reset-Knopf gedrückt? Wozu wurde die reine atmosphärische Energetik zerstört und warum wurden wir in die Knechtschaft fossiler Brennstoffe getrieben? Der entscheidende Moment der Wahrheit ist gekommen. Wir haben einen langen, gewundenen Weg zurückgelegt, von absurden Erzählungen über wärmenden, verrottenden Mist und in Staub erstickenden Pferden bis hin zu kristallklarem Verständnis dafür, dass das Jahr 1816 nicht einfach eine zufällige klimatische Katastrophe war, sondern der Punkt des unwiderruflichen, künstlich provozierten Bruchs der gesamten menschlichen Zivilisation. Es entsteht die furchtbarste, die logischste und lähmendste Frage: Wem und wozu war es nötig, diese ideale, harmonische und unglaublich hochtechnologische Welt zu zerstören? Wozu war es nötig, kühlblütig die globale energetische Infrastruktur zu zerstören, die der Menschheit reine atmosphärische Energie lieferte, autonomen Eiskälte aus unsichtbarem Äther erzeugte und zarte tropische Früchte in allen nördlichen Breiten ohne Verbrennung von Millionen Tonnen toxischem Treibstoffs wachsen ließ? Die Antwort liegt in der fundamentalsten, dunkelsten Grundlage jeder grenzenlosen Diktatur: Im absoluten Kontrolle über Ressourcen und der totalen Monopolisierung der Energieverteilung. Die kostenlose atmosphärische Energetik, basierend auf natürlichen Druckdifferenzen, den Gesetzen der akustischen Resonanz und der Gewinnung statischer Elektrizität direkt aus der Luft, war der hauptexistenzielle Feind der sich formierenden neuen globalen Elite. Die Ätherenergie lässt sich nicht in ein rostiges Eisenfass sperren. Sie lässt sich nicht auf hafenseitigen Zollwagen wiegen. An sie lässt sich absolut kein mechanischer Zähler hängen und die Menschen zwingen, monatlich für jeden verbrauchten Kilowatt zu zahlen.
Die Technologien der vergangenen Welt gaben der Menschheit eine unglaubliche, für alle Herrscher furchteinflößende Autonomie. Freie Menschen, die über unabhängige, unerschöpfliche Quellen von Wärme, Kälte und die Möglichkeit unbegrenzter, schneller Fortbewegung verfügen, werden niemals gehorsame Sklaven. Sie gehen nicht freiwillig in dunkle und gefährliche Kohleminen für lumpige Pennies arbeiten und sie werden nicht aneinander töten, um der illusorischen Kontrolle über Ölfelder willen. Um die gesamte Erde zu unterwerfen und eine neue, beispiellos harte finanzielle Hierarchie aufzubauen, war es für die Architekten der neuen Weltordnung lebensnotwendig, einen künstlichen, umfassenden Mangel zu schaffen. Genau dafür wurde die globale, gnadenlose Neustart des 19. Jahrhunderts durchgeführt. Die Zerstörung des einheitlichen atmosphärischen Kuppel und die radikale Veränderung des Erdklimas wurden nur zum allerersten Stadium eines grandiosen, unmenschlichen Plans zur Versklavung der Menschheit. Beraubt des sofortigen Zugriffs auf unendliche ätherische Energie, waren unsere jüngsten Vorfahren absolut schutzlos gegenüber den plötzlich einbrechenden, harten, alles Leben tötenden Wintern und dem sofort kollabierenden globalen Logistiksystem. Und da boten die neuen Herren der Welt dem erfrierenden, hungernden und in tiefe Verzweiflung gestürzten Menschengeschlecht ihre rettende Alternative an, die uns für immer in unsichtbare Ketten der brutalsten wirtschaftlichen Abhängigkeit schmiedete. Man gab uns schmutzige Kohle und dann giftiges Öl. Man zwang uns heilig zu glauben, dass das massenhafte Verbrennen toter Organik, begleitet von erstickendem schwarzem Rauch, dichter Rußablagerung und dem schwersten, katortähnlichen körperlichen Arbeit von Millionen rechtloser Arbeiter, das sei der größte technologische Fortschritt und der absolute Triumph des menschlichen Ingenieursgedankens. Die sogenannte industrielle Revolution, die alle modernen Schulbücher mit solch ungekünsteltem Pathos und Stolz so überschwänglich preisen, war in der harten und unansehnlichen Realität ein kolossaler Schritt rückwärts. Die brutalste technologische Degradation und ein erzwungener Übergang des gesamten Planeten zu einer Zivilisation primitiver, abhängiger Heizer. Denken Sie in das wahrhaft erschreckende und lähmende Ausmaß dieses zynischen historischen Verbrechens hinein. Die gesamte uns bekannte Weltchronologie wurde kaltblütig, buchstäblich in wenigen kurzen Jahrzehnten umgeschrieben, um für immer aus dem genetischen Gedächtnis der Menschen selbst die Idee auszutreiben, dass lebenswichtige Energie von Anbeginn absolut kostenlos und jedem Bewohner des Planeten zugänglich sein kann. Geniale unterirdische atmosphärische Kühlanlagen, fähig hunderte Tonnen Eis absolut autonom direkt aus der umgebenden Luft zu generieren, wurden geringschätzig als primitive bäuerliche Keller zur Lagerung winterlicher Eisblöcke bezeichnet. Majestätische helle Gewächshäuser, die ununterbrochen auf kompliziertesten physikalischen Prinzipien der ätherischen Thermoregulierung arbeiteten, wurden erniedrigend und lächerlich auf die lebensspendende Wärme von verrottenden Pferdeexkrementen zurückgeführt. Schnelle Transportlandstraßen, die verborgene magnetische Linien und mächtige, treibstofflose atmosphärische Motoren nutzten, wurden absichtlich mit Schlamm zugeschüttet, von der Erdoberfläche getilgt und zu gewöhnlichen Feldwegen erklärt, auf denen angeblich erschöpfte Zugpferde langsam und qualvoll mit schweren Fässern rasch verderbender Meeresaustern dahinkrochen. Die offizielle akademische Wissenschaft wurde zum schärfsten und effektivsten Instrument dieses totalen mentalen Versklavung. Von Konzernen angeheuerte Professoren schufen eifrig gefälschte staatliche Archive, schrieben mehrbändige lügnerische Traktate über die unglaubliche Ausdauer von Tieren und bewiesen das offensichtlich Unmögliche, um uns dazu zu zwingen, aufrichtig zu glauben, dass unsere großen Vorfahren analphabetische Wilde in schmutzigen Lumpen waren, vollständig und bedingungslos abhängig von den grausamen Launen der wilden Natur. Sie haben diese grandiose historische Fälschung mit den grobsten weißen Fäden genäht, ohne sich auch nur darum zu kümmern, einen einfachen mathematischen Bilanz der verbrauchten Futtermittelskalorien ordentlich auszugleichen, die unerschütterlichen Gesetze der Thermodynamik zu überprüfen oder einfach die biologische Geschwindigkeit des Zerfalls zarten Proteins zu berechnen.
Sie waren absolut und selbstbewusst überzeugt, dass niemand und niemals wagen würde, offen an der unantastbaren Autorität des gedruckten Wortes der offiziellen Universitätsprofessoren zu zweifeln. Aber dieser globale akademische Betrug konnte physisch nicht ewig dauern. Heute, wenn wir jeden Monat gezwungen sind, unsere letzten verdienten Ersparnisse an transnationale Energiekonzerne abzugeben, für jeden winzigen Grad Wärme in unseren Betonhäusern und für jeden Liter Benzin in unseren Autos, beginnen wir massenhaft und unaufhaltsam zu durchschauen. Wir leben in einer künstlich geschaffenen, illusorischen Welt des siegreichen Mangels, in der eine armselige Handvoll korporativer Monopolisten ihre eiserne Hand fest am globalen Gas- und Ölventil hält, straffrei ihre unantastbare Willkür ganzen souveränen Kontinenten und Milliarden von Menschen diktiert. Die gesamte moderne Weltwirtschaft, die gesamte zynische Geopolitik, alle blutigen bewaffneten Konflikte und zerstörerischen Kriege bauen sich ausschließlich um ein einziges, maximal niedriges Ziel auf: die totale Kontrolle über schmutzige, fossile Ressourcen. Und das Schrecklichste, Tragischste besteht darin, dass wir diesen parasitären, langsam unsere Heimatplanet zerstörenden Zustand aufrichtig und naiv für eine unbestrittene und große Spitze der menschlichen Evolution halten. Wir sind freiwillig zu gehorsamen und schweigenden Sponsoren eines rücksichtslosen Systems geworden, das uns schamlos unser rechtmäßiges, unglaublich hochtechnologisches Erbe der Vergangenheit geraubt hat. Jedes Mal, wenn Sie demütig die nächste astronomische Rechnung für Strom, Winterheizung bezahlen oder teure Produkte kaufen, deren Lieferung die Treibstoffmonopolisten extrem streng kontrollieren, erinnern Sie sich immer an eine unglaublich wichtige Sache. Sie zahlen gerade jetzt eine demütigende, endlose Tribute für jene globale Neustart des 19. Jahrhunderts. Sie zahlen mit ihrer eigenen, harten Arbeit für das ab, was einst dem gesamten Menschengeschlecht als Geburtsrecht gehörte, aber zynisch durch Gewalt, beispielloser List und globalem jahrhundertelangem Betrug geraubt wurde. Sie sind nun bewaffnet mit stählerner Logik, unbestreitbarer, harter Mathematik und rücksichtslosen Gesetzen der Physik, die die zerbrechlichen und falschen gläsernen Schlösser der akademischen Lüge in Stücke schlagen, ohne die geringste Chance auf Wiederherstellung. Es ist physisch unmöglich, das zu unsehen und zu vergessen, was Sie gerade erkannt haben. Der tödliche Austern-Paradoxon. Blühende tropische Ananas in harten russischen Schneen und die unmögliche Thermodynamik der verschwundenen Eisindustrie. Das sind keine bloßen, amüsanten historischen Kuriositäten aus alten, staubigen Büchern mehr. Das sind schreiende, blutende und unbestreitbare Beweise, fahrlässig direkt am Ort des größten und zynischsten Verbrechens gegen die gesamte Menschheit hinterlassen. Sie haben einfach vergessen, diese kleinen Spuren rechtzeitig zu tilgen, uns überheblich für zu dumm, zu faul und zu gehorsam haltend, damit wir diesen komplexen, informativen Puzzle selbst zusammensetzen könnten. Aber wir sind kategorisch nicht mehr bereit, ihre schön verpackten, falschen akademischen Wahrheiten blind und gedankenlos zu verschlingen.